Wieder einmal gab es beim diesjährigen Altstadtfest in Jever von Freitag bis Sonntag ein buntes Programm in der Innenstadt. Nahezu für jeden Geschmack war etwas dabei. Ein Großteil machte die Live-Musik auf den 6 verschiedenen Bühnen aus. Viel getanzt wurde unter anderem zu der Rock'n'Roll-Musik der Kaiserbeats, die Stimmung auf dem Kirchplatz ordentlich zum Kochen brachten. Bei der Ü40-Bühne spielten Musiker ohne viel Schnickschnack tollen Folk, Blues und Country. Wem die Rock'n'Roll-Musik allerdings zu sanft war, der konnte sich Freitag und Samstagabend wieder zu Rockmusik ordentlich austoben. Musik zum Mitschunkeln und Mitwippen gab es unter anderem mit dem Shantychor der Marinekameradschaft Wilhelmshaven. Aber auch einige Vereine oder Gruppen stellten sich beim Altstadtfest vor, wie der MTV Jever mit einer Turnschau.